Fluss lauerte natürlich die tödliche Gefahr und ein riesiges Krokodil kam plötzlich aus dem Wasser herausgesprungen und versuchte Jungtier zu attackieren. Die Löwin lenkte dann das Krokodil ab, kämpfte mit dem Krokodil im Wasser und am Ende kamen beide Löwen mit dem Leben davon. Auch in diesem Video mussten zwei Löwen einen Fluss überqueren.